In der Stadt, die lebt, was so viele Leute hat. Eine Stadt, die tot ist, weil den Leuten auch das Gleiche ist. Gutes und Böses halten es so das Gleichgewicht. In diesem Spiel braucht es keinen Scheitzrichter, weil sich jeder selber richtet. Es gibt eine Frage, die ich dir stellen muss. Bist du dabei mit vollem Einsatz und voller Begeisterung oder nicht? Ja! Okay, du bist recht und du denkst, du rappst mit Stil. Geh doch aufs Gymnifest als Mist im Klerasyl. Du seh dich hofft nicht von lauter Hip-Hop-Manat. Du machst so elf dicke Hosen, da bin ich lieber ein Rock. Du hast gesagt, du hättest nichts um die Ohren. Du hast keinen Stress, weil so habe ich meine Brüder um die Ohren. Fast wärst du nicht satt gewesen, für den Vater, der weg ist. Ich kann nicht mehr zu dir kommen, mach dich und becker dich! Was habe ich falsch gemacht? Was ist richtig? Sicher weiss ich nur, dass die Wahrheit in dieser Geschichte liegt. Silverschenk! Eine Liebe, die mein Leben in zwei Teilen zerbricht. Was ist los mit mir? Das ist sein Kollege, der reichste Mann im Land. Und da ist seine Tochter und der Geräusel und ihre Hand. Jetzt schmeisst er es an die Wand. Jetzt, ja, Geschichte wieder von vorne. Unser Musiker-Typ ist zum Lusen geworden. Hm. Verpisst mich mal! Melissa! Lucas!